Der Mensch sehnt sich nach Rhythmus. Die Natur als Lehrer in einer Zeit vor den Schrift- und Hochkulturen. Für die ersten rhythmischen und musikalischen Erfahrungen der Menschen diente wohl der eigene Körper und die Natur als Vorbild und Lehrer. Mit der Nachahmung verschiedener Klänge und der Bewusstwerdung von Imitation entdeckte der Mensch durch das ständige Wiederholen wie Klatschen und Stampfen ein erstes Wahrnehmen von organisierten Abläufen. Zeitordnung, Rhythmus. Die ersten vom Menschen geschaffenen Klangerzeuger wurden aus Steinen, Geweihen und Knochen gefertigt. Man geht davon aus, dass sie in Zeremonien und zur Übermittlung von Signalen auf der Jagd oder auch als Lockmittel genutzt wurden. Otto Seefeld überliefert 1934 einige Erkenntnisse über den frühzeitlichen und musikalischen Einsatz vom sogenannten Schrapper. Dies waren zum Beispiel gekerbte Knochen eines Kolkraben, Geweihe und andere gerippte Naturobjekte. Sie wurden wahrscheinlich durch das Schruppen mit einem Stab angespielt. Die Erkenntnis darüber, dass es sich um ein Musikinstrument handelte, brachte die bei Blaubeuren und in Tschechien gefundenen Ausgrabungen, die zusammen mit anderen Musikinstrumenten, wie zum Beispiel Knochenflöten, gefunden wurden. Durch die Verwendung von Ton als Werkstoff in der Jungsteinzeit entsteht eine neue Vielfalt an Klangkörpern. Man diskutierte lang über den tatsächlichen Gebrauch der in hoher Anzahl in Sachsen und Thüringen gefundenen sanduhrförmigen Gefäße aus Ton. Anfangs dachte man, dass diese Tontöpfe aus dem Mittelneolithikum als Kochgeschirr oder als Opferstock dienten. Doch die vielen Löcher und Zapfen an den Rändern ließen vermuten, dass hier ein Fell darauf gespannt wurde. Die darauf gefundenen Verzierungen und Abbildungen brachten letztendlich auch die Skeptiker zu der Überzeugung, dass es sich hier um Trommeln handelte. Und das brachte auch mich der erfreulichen Vorstellung von einer Trommelbegeisterung unserer Vorfahren ein Stück näher. Nach der Entdeckung des sonoren Klangs von Tierhäuten wurden diese zunächst durch das Festbinden oder über das Anbringen von Gewichten an den Tontöpfen befestigt. In Österreich bei Inzersdorf fand man eine Keramiktrommel mit einem Spannring. Dieser spannte die Schnüre und das Fell wahrscheinlich mit Hilfe der Füße. Etwa 200 Tontrommeln fand man in Deutschland, zum Beispiel in der Bernburger Kultur aus Quenstedt, auf der Dölauer Heide, Salzmünder Kultur Unterfranken und in Thüringen. Etwa 20 Exemplare waren es in Dänemark, in Kujawien, Tschechien, Polen sowie Böhmen und in Anatolien. An den gleichen Orten fand man auch oft Tonrasseln und Tonglocken. Diese dienten wahrscheinlich zur Vertreibung von Dämonen und zu zeremoniellen Zwecken.